Willkommen zur nächsten Folge von mysupra.de. Mein Name ist Tobi und in dieser Folge zeige ich euch, wie ich hier vorne die Roststellen behandle, wie ich diese neu verschweiße, versiegle und wie ich das alles in Angriff nehme. Bleibt dabei! Wie gerade schon erwähnt, habe ich nach dem ganzen Entlacken eigentlich mit dem Monty MBX hier vorne eine Schweißnaht entdeckt, die mehr schlecht als recht gemacht war, wo auch schon Rosteinsätze drauf waren und das alles unter der Grundierung bzw. unter der Spachtelmasse. Hier war so 2-3 mm an gewissen Stellen Spachtelmasse drüber. Hier war auch ein leichter Riss im Metall. Kann mir nicht ganz erklären, woher es kommt. Ansonsten ist der Rest der Karosserie in dem Bereich komplett in Ordnung. Aber eben hier ein kleiner leichter Riss. Die Bleche waren ein bisschen aneinander verschoben. Zeige ich euch gerade mal ganz kurz in der Nahaufnahme. So sieht das Ganze in der Nahaufnahme aus. Ich habe hier vorne dann schon mal angefangen, gerade eben ein bisschen zu schleifen, um den Rost zu befreien und die Schweißnaht ein bisschen freizulegen. Habe dann aber gesehen, dass die komplette Schweißnaht, wie es auch hier ist, angerostet ist. Das alles war unter der Grundierung bzw. unter dem originalen Spachtel. Werde jetzt hingehen, alles mit dem Monty MBX vom Rost befreien und danach schauen, damit ich so weit wie möglich runterschleifen kann, so sauber wie möglich mit beiden Geräten bekomme und da neue Schweißnähte drüber setze. Normalerweise, wie es jetzt auf der anderen Seite drüben ist, sind hier eigentlich gar keine Schweißnähte. Also hier vermute ich, dass noch irgendwas Kleines passiert ist, vor allem weil hier noch ein kleiner Riss ist, der anscheinend schon mal geschweißt wurde. Diesen werde ich jetzt nochmal schauen, dass er bündig zusammenliegt und noch ein paar Schweißnähte rechts und links setzen, damit sich hier vorne die Lücke schließt und das ganze Teil wieder sauber zu ist. Wer jetzt schön sieht, konnte ich schön die ganzen Schweißnähte im Prinzip erstmal grob vom Rost befreien. Allerdings, was jetzt soeben passiert ist, ihr seht hier das kleine Loch, da ist das Material so dünn, dass der wirklich, der Monty MBX, obwohl der so einen geringen Materialabtrag hat, hatte da gerade ein kleines Loch oder einfach so viel Metall abgetragen in dem Moment, weil einfach fast nichts mehr da war, dass es mir da wirklich ein kleines Loch reingerissen hat. Ich werde jetzt wahrscheinlich hingehen müssen. Hier ist noch eine Mutter drunter, ist eine Halterung von dem kompletten Plastikteil hier vorne, wo eigentlich dann auch Scheibenwischermotor und alles drunter ist. Und ich werde jetzt hingehen und mal gucken, wie weit das hier rüber geht, damit ich dann wirklich hier einen sauberen Cut machen kann, das komplette Stück rausschneiden und dann hingehen und mir ein kleines Blech anfertige, genau in dieser Form, wo ich dann hier neu einschweißen werde. Wahrscheinlich so in dem Bereich. Ich werde das Ganze jetzt einmal kurz ausmessen, werde mir schon vielleicht mal ein kleines Blech zurechtschneiden und das komplette Stück dann rausflexen und neu verschweißen. Also ich werde es jetzt nochmal ganz anders machen. Ich mache mir jetzt sicherheitshalber nochmal einen kompletten Abdruck davon. Kann man ganz gut, so blöd es sich anhört, mit Panzertape machen. Schön in 5-6 Lagen querbeet über die komplette Fläche, von der man Abdruck haben will. Alles wirklich schön andrücken, dann kann man es entweder ausschneiden, schön ablösen und hat es inklusive der Wölbung eigentlich wirklich einen schönen Abdruck von dem kompletten Teil. Danach werde ich dann hingehen und werde mir das Ganze nochmal genauer anschauen, ob ich nicht sogar vielleicht großflächig hier an dieser hässlichen Schweißnaht komplett rausschneide und mir das komplette Teil neu aus Blech anfertige. Wichtig ist, nehmt hier und da kleinere Stücke, weil ihr könnt sie einfach schöner formen. Wenn ihr jetzt hingeht und ein großes Stück von oben bis unten komplett runterzieht, habt ihr so viele Falten drin, dass ihr später die originale Form, wieso ihr überhaupt den Abdruck macht, gar nicht mehr so sauber dargestellt bekommt. Deshalb nehmt öfter mal kleine Streifen und fangt auch an, sie wirklich in alle möglichen Richtungen zu kleben, dass man so viel
und so tiefe Konturen wie möglich eigentlich mitnehmen kann. Fangt auch immer an, wie es auch bei anderen Klebearbeiten am besten ist, immer vom tiefsten Punkt aus die ganze Fläche nach außen glatt zu streichen, dass ihr so wenig Lufteinschlüsse und so wenig Kanten wie möglich habt. Natürlich braucht das jetzt nicht perfekt machen wie bei einer Folierung, bei einer Folie oder ähnliches, aber um das geht es auch nicht. Es geht einfach darum, dass wir wirklich alle Konturen mitnehmen können. Wichtig ist, wenn ihr merkt, ihr habt jetzt langsam mal genug Material drauf, geht hin und zieht wirklich über die komplette Länge nochmal rechts und links komplett quer als Kreuz nochmal Streifen drüber. Schaut wirklich, dass ihr die ganzen Konturen mitkriegt, weil so versteift ihr natürlich das Ganze zusätzlich nochmal, weil das alles gegenseitig unter Spannung gehalten wird. So einfach ist es schon. Jetzt hat man einmal eine komplette Vorlage, in dem Sinne, kannst dann schön einmal auf die Seite packen. Macht am besten noch ein paar Bilder wirklich von dem Blech, wie es jetzt aussieht, weil ist zwar schön und gut, wenn man später das rausgeflexte Blech in der Hand hat, meistens geht aber doch irgendwas schief und man sieht oder man verbiegt das Metall in irgendeiner Art und Weise. Oder es ist so beschädigt, dass man später nicht mehr als Vorlage nutzen kann. Deshalb die Variante sicher ist sicher, plus ungefähr wie tief es ist, plus das komplette Blech, was man dann später noch als Vorlage hat, plus eigentlich die Bilder, ist man schon auf einer sehr sicheren Seite, um später das Teil wieder nachfertigen zu können. So, das ist jetzt einmal das originale Teil. Ich werde jetzt hingehen und schauen, dass es wieder so gut wie möglich in die originale Form zurückbekomme. Wie ihr seht, hier unten ist es auch schon ein bisschen angerostet. Und genau das habe ich auch von unten gesehen und deshalb ist auch das Material hier so spröde, weil da schon mal irgendwas gelaufen ist. Ich lasse es jetzt mal zu spekulieren. Ich mache es einfach. Hier sieht soweit alles relativ gut aus. Ganz unten ganz leicht ein paar kleine Roststellen. Die kann ich aber nachher ohne Probleme einfach noch beseitigen, entweder durchs Abschleifen oder durchs Versiegeln mit dem Overtrolöl. Ich werde dann hier die kompletten Kanten noch schön clean. Hier bin ich einmal ein bisschen in das Seitenblech gekommen. Das kann ich dann auch wieder dran drücken bzw. auch wieder schön zuschweißen und dann ist die Sache auch wieder sauber.